En Till sei preißische Gspusi is zeerscht grantig, dass er in des Buch einigspimm hat. Aber danach wern s' wieder gut miteinander. D' Leni redt nur einmal mit sein Alden, aber danach is se em no mehrer bes als wie davor. Der Hubert lasst seiner preißischen Tochter mehrer durchgehn als wie sei Aldi. Aber die Klein is recht zfrien mit ihrer. Gundi hört, wie die preißische Apothekerin von einem Sechskräutertee redt. Und sie versteht aber statt den Sechskräutertee und kauft sich gleich einen und probiert ihn daheim nachher mit sein Alden aus. Und der wird aber wirklich recht gampsig davon. D' Landweiber haben Boin, dass in Wickerl sein Roman durch den Dreck gezogen wern. Aber nachher lest er ihr ein Stickel draus vor und des taugt ihr. Sarah und der Till schauen daheim mit dem Pfarrer einen Film an. Aber der schnabelt dauernd so, dass man die Hälfte gar nicht mitkriegt. Des machen s' nachher selber auch. Und des gefällt dann am Schluss alle miteinander. D' Uschi und d' Leni schauen sich bei der preißischen Apothekerin einen Film an. Der Gundi sei Standl kriegt jetzt eine neiche türkische Pächterin. Und derer sei preißischer Enkel is ein Strieze und kommt auch nach Lansing. Sophia wird wieder streitet mit seinem preißischen Alden.